So, wenn wir ja nun in der Stadt von Goethe und Schiller sind, fällt mir natürlich bei Schiller der Tell ein. Und wir in Bremen haben eine Kurzfassung des Tells. Der Tell. Der Tell der Schoss. Der Schuss, der traf den Wurm, der in dem Apfel saß. Alles jubelt. Hoch liebe unser Tell. Darauf wollen wir einen trinken. Gell? Vielen Dank.